Guten Morgen aus Frankfurt. Wenn in Frankfurt, dann auch was Frankfurterisches. Friedrich Hölderlin war zwar ein gescheiter Schwab, aber auch er kam an Frankfurt am Main nicht vorbei. Er hat hier einige Jahre gearbeitet als Hauslehrer für die Kinder der Bankiersfamilie Gontard in Frankfurt. Und wie man das als Hauslehrer so macht, Hölderlin hat sich unsterblich in die Frau des Hauses verliebt, Suzette Gontard. Die beiden hatten eine angeblich platonische Liebesbeziehung, aber Herrn Gontard hat es irgendwann gereicht und er hat die Sache beendet. Für Hölderlin war es die große Liebe seines Lebens und er hat sie in Poesie verwandelt, in Literatur. Suzette Gontard steht hinter der Diotima in seinem Roman Hyperion. Und daraus jetzt das Schicksalslied. Das ist typisch Hölderlin, zerfällt das in zwei Teile. Erster Teil himmlische Sphären, zweiter Teil Aufprall in den harten irdischen Niederungen. Ihr wandelt droben im Licht auf weichem Boden, selige Genien, glänzende Götterlüfte rühren euch leicht wie die Finger der Künstlerin heilige Saiten. Schicksallos wie der schlafende Säugling atmen die himmlischen. Keusch, bewahrt in bescheidener Knospe, blüht ihnen ewig der Geist und ihre seligen Augen blicken in stiller, ewiger Klarheit. Doch uns ist gegeben, auf keiner Stätte zu ruhen. Es schwinden, es fallen die leidenden Menschen blindlings von einer Stunde zur anderen, wie Wasser von Klippe zu Klippe geworfen, jahrelang ins Ungewisse hinab. Danke, lieber Herr Hölderlin. An tiefster Stelle lassen Sie uns wieder mal alleine. Wie kommen wir da jetzt wieder raus? Ich denke, es hat was, das er so poetisch ausdrückt, wie das Leben sich anfühlen kann, wie von Klippe zu Klippe geworfen. Und das Ungewisse ist nicht erst ein Zeichen dieses Jahres, sondern schon Generationen vor uns waren damit konfrontiert. Und gleichzeitig ist da doch der Blick auf das, was darüber, dahinter ist, nämlich Licht, Klarheit, und Geist. Insofern, ich wünsche euch einen lichten, klaren, geistvollen Tag. Seid behütet. Und hier kommt der Morgenhimmel gen Offenbach für euch.